Pausenzeichen. Wie denn, wenn nur ein Fingerzeig genügte, ein Lufthauch leise, der am Lächeln rührt, ein Kind, das sich im Wind leichthin vergnügte, ein Vogel, der von fern den Klang der Flöte spürt. Wie anders, wenn ein Händedruck verfügte, dass man den Seltenen in seine Mitte führt, den Ungeladenen, der mit dem Dämmer kommt, und seinen schweren Himmel, wenn auch spät, weil es dem Flüchtigen so frommt, vor deiner Schwelle, nackt, ein Heimlicher entlädt. Ach, ihre Welten trennt ein schmaler Kreidestrich von unseren alltäglichen Kreisen, und was den Übergang verwehrt, ist nur der Blick, der sich verzehrt an jenen angewöhnten Speisen, daran sich stets ein voller Löffel lohnt. Und jener angestammte Zecher verschüttet prahlend seinen Sorgenbecher, weil ihn der Anschein eines Lachens eine Weile schont. Und doch ein Ton, ein Läuten, wenn auch schwächer, als jene Laute, die gewohnt an abgelenkte Ohren dringen. Dort, wo ein Einzelner dem wechselnden Gewirr entsteigt, erhebt sich manchmal tief im Raum ein fernes Singen von Stimmen, und was das eigene Ohr erschweigt, fast unhörbar, bricht sich von innen ein Puls von Strömen seine Bahn, als würde hinter längst entrückten Sinnen ein Fenster fern im Nebel aufgetan. Sieh nur den Garten mit den alten Mauern, gebrechlich müder Hände, umständliches Werk, der Kindheit frühe Bilder, welche überdauern die Witterung der Jahre. Nimm den Berg, auf dem die Hoffnung sich zu späten Spielen schminkt, auf schmalen Treppen jene, die noch trauern, als wär ein Schritt zu viel getan, und wo sie fielen, in einem Fall, zu Füßen ihrer schweren Last, da stand ihr Leben nackt und ohne die Gewänder, so ungewohnt vor sich, des Anstands Leichenbänder, der Worte tauber Trost und Hände, die im Leeren noch tasteten, wie träumend, nach griffigem Geländer, das manchem schwanken Schritte Halt verhieß. Und nun der Blick, der Griff, Bewegungen verschwendet am Gestrigen, ein Wähnender, den seine Welt verstieß, weil sich das Blatt des Schicksals widerwillig wendet. Doch wo ein Hörender verstört den Ort verließ, an dem er heimlich horchend seinen Ton gesendet, da schwingt als Abdruck im Gehör der Räume die Botschaft über anders eingestellte Weichen, und selbst das Lächeln ungelacht, die ungelebten Träume sind hörbar eingespielt, Musik von Pausenzeichen.